Hallihallo Manuel. Hallihallo Kari. Und hallihallo liebes Publikum hier heute in Berlin. Wow, die sind aber laut, Manuel. Das ist aber eine schöne Begrüßung. Wir sitzen hier mit ungefähr 100 Leuten. 60 davon sind von der Easy German Summer School. Schön, dass ihr da seid. Das sind die lautesten. Und dann haben wir noch einige weitere Gäste. Die haben schon 10 Tage trainiert für diese Begrüßung hier. Genau, und wenn ihr diesen Podcast hört, dann gibt es diesmal auch eine Videoversion. Ihr findet sie auf unserem YouTube-Kanal. Und wenn ihr schon auf YouTube zuschaut, dann gibt es unten Untertitel. Bei CC könnt ihr klicken und dann geht's los. Und dann fragt ihr euch vielleicht, was ist das, dieser Podcast? Gibt es den regelmäßig zu hören? 2-mal pro Woche könnt ihr uns hören, nicht immer sehen, aber sucht mal in der Podcast-App eurer Wahl nach Easy German, dann findet ihr uns. Fantastisch. Manuel, ich freue mich, denn wir haben heute wieder ein fantastisches Thema gecrowdsourced mit unserem Publikum. Deswegen müssen wir direkt anfangen mit dem Thema der Woche. Manuel. Du hast mir gesagt, Manuel, kümmere dich gerne um die Technik. Den Inhalt überlass mal mir, das ist eine Überraschung. Ich weiß ungefähr genauso wenig wie ihr. Manuel, unser Thema heute ist Kulturschock Deutschland. Was gibt es für Kulturschocks in Deutschland? Was kannst du dir so vorstellen? Ist da irgendwas gekommen als Antwort? Nö, kann ich mir eigentlich nicht vorstellen. Alles normal hier, ne? Mir geht's gut hier. Genau, wir haben euch gefragt, ihr seid Menschen aus der ganzen Welt, wir haben euch gefragt, welche Kulturschocks habt ihr in Deutschland gehabt? Und da ist einiges gekommen, sage ich mal, Manuel. Und ich habe jetzt meine Top-Antworten vorbereitet und würde dich damit konfrontieren. Du bist ja eigentlich ein ganz guter, würdest du dich so als Normaldeutschen beschreiben? Sehr normal, ja. Das heißt, wir können doch jetzt mal gucken, okay, wie stehst du dazu? Denkst du, das ist tatsächlich komisch in Deutschland? Oder würdest du sagen, wieso ist das ein Kulturschock? Das mache ich jeden Tag. Okay. Wir fangen mal an. Ich habe mal 3 kurze Themen rausgesucht, die wir einfach mal so, einfach zum Warm-up, damit du mal kurz reagieren kannst. Und zwar schreibt uns Daria aus Russland. Mein Kulturschock ist, dass die Ämter Faxgeräte benutzen. Immer noch. Und das ist oft der einzige Weg, um zu kommunizieren. Es gibt eine App, um Faxe zu senden, aber es gibt keine anderen Wege. Ich bin 31 Jahre alt, ich habe nie ein Fax gesehen. Das ist wirklich schockierend. Das ist tatsächlich so ein Ding in Deutschland, das zumindest in den Ämtern und zum Teil auch noch unter Firmen, glaube ich, per Fax kommuniziert wird. Und ich habe das auch schon mal im Podcast erwähnt. Ich benutze eine Website, ich glaube faxsenden.de oder so, um Faxe senden zu können. Ich habe da immer so 2 Euro Guthaben, ein Fax kostet 20 Cent, weil manchmal akzeptieren sie nur einen Brief oder einen Fax und dann mache ich es gerade über die Website als Fax. Aber es kommt dann irgendwo aus einem Faxgerät ausgedruckt raus und das ist wirklich ein Schock auch für uns, aber das ist sowas Deutsches irgendwie. Okay, diesen Kulturschock kanntest du schon, den findest du auch schlimm. Wie sieht's denn mit diesem aus? Peter aus Australien sagt, der größte Kulturschock für mich in Deutschland war, wie schlecht der Kaffee war und wie schwer es war, morgens einen Kaffee zu bekommen. Ich war in Freiburg und die Cafés öffnen erst um 9 oder 10 Uhr. Und die Kaffee aus dem Automaten, naja, darüber wollen wir nicht reden. Am Ende kaufte ich eine French Press und italienischen Kaffee, um selbst Kaffee zu kochen. Peter, komm doch mal zu mir nach Hause, denn ich mache sehr guten Kaffee mit einer Aeropress. Aha. Und auf meiner Straße gibt es, wie in vielen Berliner Straßen, sehr gute Cafés, die sehr gute Kaffeebohnen verkaufen. Also ich glaube, Peter war einfach im falschen In Café. Freiburg. Ja, also Freiburg ist auch sehr hip. Da würde ich schon denken, dass man da auch gute Kaffeebohnen kriegt. Muss es hip sein, damit der Kaffee gut ist? Nee, aber umgekehrt. Also wenn es hip ist, dann gibt es auch irgendwo teure Cafés mit guten Bohnen. Was ist denn eure Erfahrung? Sagt ihr, wer sagt denn, ich kann Peters Kommentar verstehen? 4 Leute ungefähr. Okay.
Peter, es tut uns leid, du hast nicht recht. Also da würdest du einfach ihm den Kulturschock absprechen. Nein, ich lade ihn ein zum Okay. Kaffee, um ihm eines Besseren zu belehren. Verstehe. Dann hat Shannon geschrieben. Shannon kommt aus den USA und sie schreibt, mein Kulturschock ist das Gefühl für den persönlichen Raum. Meine Freunde stehen immer viel zu nah bei mir und es hat Jahre gedauert, bis ich mich wohl genug gefühlt habe, um so nah bei ihnen zu stehen, ohne zurückzuweichen. In den USA haben wir normalerweise eine Art persönliche Abstandssphäre. Ja. Kennst du? Diese Sphäre gibt es in allen Ländern. Es ist nur die Frage, wie weit geht sie? Und ich hatte diesen Kulturschock in China, Aha. denn wenn es vielleicht ein Spektrum ist, so ganz grob, die USA, da ist sehr viel Personal Space. Aha. China ist relativ wenig und Deutschland ist so dazwischen. Also ich glaube, ja, es ist ein Spektrum und ich kann das total verstehen, weil wenn es anders ist, als man es gewöhnt ist, dann fühlt es sich sehr komisch an. Wer von euch denkt denn, hier in Deutschland sind die Menschen zu nah? Ja, habt ihr da auch Erfahrung gemacht? Okay. Charlotte aus Frankreich denkt ja. Ist in Frankreich mehr Platz, ja. Und wer denkt, wir sind zu distanziert, wir Deutschen? Auch Ja. 2 Personen. Also für die meisten ist es in Ordnung hier. Ist auch Gewöhnungssache, glaube ich. Ja. Manuel, ich würde mal unseren ersten Gast auf die Bühne bitten. Wir haben nämlich einige persönliche Geschichten heute Oha. hier im Publikum. Und unser erster Gast, ich weiß gar nicht, wo er ist, das ist nämlich Matthias, unser guter alter Freund Matthias aus Österreich. Hast du sein Mikro? Ah, da Hab ist es. ich sein Mikro, das liegt da schon. Servus. Servus Matthias, du bist Hallo, heute Leute. auch hier als Überraschung. Und ich sag mal, wenn man vielleicht aus China kommt, aus den USA, dann denkt man vielleicht Deutschland und Österreich, ist doch das Gleiche. Ist nicht so, ne? Haben auch Österreicher Kulturschocks bei uns in Deutschland? Absolut. Ja. Wir haben das Thema ja schon umgekehrt gemacht, also Kulturschock Österreich, aber Kulturschock Deutschland tatsächlich. Ich habe eine Brainstorming-Liste mit meiner Schwester gemacht und sie war total lang, aber wir werden nur das Total lang. nur den Top-Grund aufzählen. Na, und mir ist das auch schon mit euch aufgefallen. Erstens ist jetzt, Deutsche sind super direkt. Ja. Das stimmt. Ja, und direkt 2 Formen davon. Einerseits im persönlichen Umfeld, wenn man euch kennt. Das Beispiel wäre so, hey, möchtest du heute Abend vorbeikommen? Ich lade Freunde ein. Und Kari würde sagen, nein, keine Lust. Ja, Ja. Kari kommt immer, aber ich würde das Du sagen. willst das sagen? Genau, und bei mir wäre es so, na, leider, ich muss noch was machen, ich kann heute nicht. Ich würde total gerne vorbeikommen, aber es geht sich leider nicht aus. Genau, ja. Und das wäre das Beispiel von Menschen, die man kennt. Ja. Und das Zweite mit der Direktheit wäre Menschen, die man nicht kennt, die mir versuchen, etwas zu erklären, obwohl ich nicht danach gefragt habe, dass sie mir was erklären. Das habe ich noch nie gehört. Die Wirklich. Deutschen wollen die Welt erklären? Ist das Germansplaining oder so? Gibt es da schon einen Germansplaining? Bericht für? Ja, so Einen Begriff? Erklärbär, wir nennen das Erklärbär. Na, zum Beispiel die Situation auch jetzt hier wieder im Hotel braucht man eine Karte, um den Lift zu holen. Und ich bin hingegangen, habe die Karte genommen, so wie es sich gehört, habe den Lift geholt und dann ist eine deutsche Person gekommen und hat mir erklärt, dass man die Karte hinhalten muss, um den Lift zu holen. Und dann ist so eine komische Situation, wie antwortet man drauf? Ja, ich weiß eh, oder was sagt man dann? Danke. sagt man dann? Danke für die Erklärung. Und die meinen sicher nicht böse, aber ich komme mir dann immer vor, glauben die, dass wir alle dumm sind? Oder? Das ist schon ein Phänomen, ne? Ich würde das auf Deutsch Besserwisserei nennen. Deutsche wissen es oft besser und wollen das auch erzählen. Zeigen, ja. Ja. Also Manuels Manual wäre so eine Kategorie. Wir erklären schon gerne Dinge. Das stimmt, Matthias. Aber du hast auch recht, es ist auch nett, wenn man vorher fragt, ob die andere Person das überhaupt wissen möchte. Soll ich dir was erklären? Könntest du Total direkt gerne. Matthias, ich Erklärt mir mal. ich würde Na, dir super. gerne mal die Welt erklären. Schön. Habt ihr diese Erfahrung auch gemacht? Also ich habe hier noch einen Kommentar, den kannst du vielleicht mal kommentieren, Matthias. Und zwar hat Amanda uns geschrieben zum Thema aufdringliche Nachbarn. Ich denke, das ist ein Beispiel, wo das sehr deutlich wird. Und zwar schreibt sie, die Nachbarn sind sehr neugierig.
Als wir ein neues Trampolin gekauft haben, kam unsere Nachbarin zu uns, um das Trampolin zu ölen, damit es leiser ist. Dann schreibt sie, es war nicht erfolgreich, lol. Aber danach haben wir sehr viel darüber nachgedacht. Also das ist schon eine krasse Situation. Du machst etwas und die Nachbarn kommen, um das zu korrigieren oder zu verbessern. Das geht schon einen Schritt weiter als erklären, oder? Das ist schon. Ja, es geht auch weiter als Neugierde, ne? Also ich hatte erwartet, dass der Nachbar oder die Nachbarin das Trampolin ausprobieren wollte, aber das ölen zu wollen, deutet natürlich darauf hin, dass es eine Störung gab, die man beheben möchte, und das ist auch etwas sehr Deutsches. Ja. Das stimmt natürlich. Deine Schwester ist ja gerade nach Berlin gezogen. Die kann ja mal auch berichten, wie sie das mit ihren Nachbarn wahrnimmt. Sie ist gerade eingezogen, 2 Wochen hier, und einen Tag ist eine Kiste vor der Türe draußen gestanden und es haben 2 Nachbarn angeklingelt, um zu sagen, dass die Kiste da nicht stehen darf, wegen feuerpolizeilichen Bestimmungen und Fluchtweg. Das würde in Österreich nicht passieren. Nach 5 Tagen vielleicht, aber noch nicht im ersten. Okay. Ja, Manuel, was sagst du? Haben wir schon ein paar richtige Kulturschocks besprochen? Ja, alle nachvollziehbar bis jetzt. Alle nachvollziehbar. Ja, danke Matthias, dass Danke du euch. uns, vielleicht nächstes Mal laden wir die Nathalie ein, wenn sie dann ein bisschen in Berlin gelebt hat, dann kann sie noch mal eine ganze Episode lang erzählen. Sie kommt dann später, ihr könnt sie dann persönlich noch gleich fragen. Super. Danke dir, Matthias. Manuel, ich habe noch so viele Themen. Ja. Und zwar eine anonyme Person Oh, jetzt wird's spicy. hat uns geschrieben, mein Kulturschock ist der Sonntag. Ausrufezeichen, Ausrufezeichen, Ausrufezeichen. Sonntag passiert einfach nichts. In einer kleinen Stadt oder einem Dorf sind kaum Leute auf der Straße. Man kann nicht einkaufen. Man darf sogar nicht staubsaugen. Warum? Also zum Erlangen von interkultureller Kompetenz gehört ja im ersten Schritt dazu, diese Kulturunterschiede festzustellen und erstmal als anders zu werten. Und dann kann man ja versuchen zu überlegen, ist das nicht vielleicht sogar ganz gut? Und ich würde dazu aufrufen, den Sonntag da mal mit einzubeziehen. Denn das ist doch toll, dass am Sonntag nichts passiert. Dass wir kollektiv alle am Sonntag chillen und nicht einkaufen gehen und nicht shoppen. Und die meisten Menschen, mit Ausnahme Polizei, Hotel und so weiter, aber viele Menschen nicht arbeiten müssen. Also können wir ein Picknick machen oder eine Party am Samstag. Der freie Sonntag ist eine sehr gute Idee und das sollten alle Länder so machen. Finde ich gut. Du hast jetzt gerade nochmal das Vorurteil von Matthias bestätigt. Du hast den Menschen erklärt, warum der Sonntag wichtig ist. Ja, Der Sonntag ist wichtig. es sah so aus, als hätten die Leute das wissen wollen. Ja, das stimmt. Was sagt ihr zum Sonntag? Ist das ein Top oder ein Flop? Flop? Oh, Wie bitte? es ist gespalten. Einige Leute scheinen Sonntagsfans zu sein, so wie du. Und einige Leute sagen, ich würde auch gern mal Staubsaugen am Sonntag. Ich muss sagen, ich finde das auch ein bisschen nervig. Es ist so, ich will seit Monaten wirklich eine Gardine bei mir höher hängen. Und irgendwie könnte ich das jeden Tag machen, aber es ist immer nur sonntags, dass ich mich ärgere, dass ich es nicht machen kann. Und dann mache ich es wieder die ganze Woche nicht. Und dann am Sonntag denke ich wieder, ach, heute habe ich mal Zeit, die Gardine umzuhängen. Und dann denke ich wieder, ich kann nicht bohren. Ja, aber dafür ändern wir jetzt nicht die gesamte Gesellschaft, damit du deine Gardine höher hängen kannst. Warum nicht? Also, finde ich, Wäre gerechtfertigt. wäre Okay. gerecht. Ich habe eine wunderschöne Nachricht bekommen von Isadora, die auch oft hier zu unseren Meetups kommt. Ich glaube, heute ist sie nicht hier. Sie schreibt, ich bin nach Deutschland gekommen, um einen Master an einer deutschen Uni zu machen. Gleich am Anfang, als ich noch nicht so richtig mit der deutschen Kultur vertraut war, habe ich die Koordinatorin meines Kurses auf dem Flur der Uni getroffen. Sie war ziemlich jung und ich habe nicht lange nachgedacht. Hallo, wie geht's dir? Habe ich gefragt. Aber ihr schockierter Blick hat mir sofort gezeigt, dass ich einen großen Fehler gemacht habe. Ich hatte geduzt. Ja, haben wir schon oft drüber gesprochen, ne? Das ist ja ganz schwierig. Wann duzt man, wann sieht man, aber in einem akademischen Kontext
sollte man am Anfang mal erstmal siezen, denke ich, gerade wenn es jetzt die Professorin ist. Das finde ich total interessant, was sie dann weiterschreibt. Sie sagt auch, ihre deutschen Freunde haben ihr dann erklärt, in einem akademischen Kontext, also in der Uni, ist es ein absolutes No-Go zu duzen, egal wie alt du bist. Aber sie schreibt, in meiner Heimat Brasilien ist das ganz anders. Da umarmen wir sogar die Professoren und laden sie zu unseren Partys ein. Dass sie wie uns fühlen zu lassen, ist eine Art, unsere Wertschätzung zu zeigen. Ja, in Schweden, da sitzt Rita aus Schweden, duzt man die Politiker, richtig? Wirklich? Ja, also es kommt immer auf die Kultur an, aber in Deutschland, wenn man einen Titel hat, wenn man Doktor ist oder Professor oder Bundeskanzler, dann will man gesiezt werden. Das müssen wir einfach akzeptieren. Und es gibt nur den König, Nur der siezt König man. wird gesiezt. Ja, Irgendwo hört es auch mal auf. Also das finde ich fantastisch. Es gibt in Deutschland, das ist so ein bisschen so ein Trend geworden, es gibt mittlerweile einige Podcaster und YouTuber, die Politiker einladen und sie duzen. Die sagen dann, du Olaf. Ich habe letztens einen Podcast-Titel gesehen, warum bist du so unbeliebt, Olaf? Also aber die kannten sich persönlich, den habe ich auch gehört. Kannten die sich wirklich persönlich? Hotel Matze war das, ne? Der kennt doch nicht jeden persönlich. Doch, der kennt jeden. Okay, aber da denke ich manchmal, also mein Gefühl ist schon manchmal ein bisschen krass, wenn Leute den Bundeskanzler duzen. Also es ist schon, findest du nicht? Nee, ich finde, man sollte nur den König siezen und alle anderen duzen. Ich finde, Schweden macht das genau richtig. Wir haben noch einen Gast hier im Publikum, das ist Tamlin. Willkommen auf der Bühne, Tamlin. Hallo. Sehr schön, dich hier zu haben. Woher kommst du? Ich komme aus den USA. Und lebst in Deutschland? Ja, ich wohne in der Nähe von Stuttgart. Ja. Und wie lange schon? Seit 5 Jahren schon, ja. Wow. Hattest du in Deutschland mal einen Kulturschock oder dachtest du, nö, alles normal hier? Ein paar. Also mein Mann ist Deutscher und dann habe ich viele Erfahrungen mit deutscher Sache sozusagen, ja. Eine kleine Geschichte vielleicht. Ja. Als wir in Indien waren, am Anfang unserer Beziehung, haben wir wirklich viele Fotos und alles gemacht. Und dann hat er so direkt gesagt, ja, dein Gesicht sieht nicht so gut aus. Mach mal noch einmal. Ich sehe direkt, die Amerikaner ja. im Publikum sind direkt geschockt. Ich denke, ganz normal. Wieso? Ist doch ein netter Hinweis. Ist doch nett, dein Gesicht sieht nicht so gut aus, das Foto machen wir nochmal. Du freust dich doch später, wenn du das Foto nochmal gemacht hast. Ja, aber das war für mich so krass, von einer Beziehung zu sagen. Ich habe gedacht, oh mein Gott, was ist mit meinem Gesicht? Also, was ist das Problem jetzt? Da hast du nicht gelächelt. Sah nicht gut aus, Tamlin. Ja. Also, das wäre in den USA ein No-Go, ja? Nein, wir sagen etwas immer schön. Okay. Erst, ja. Das Foto ist schön, aber lass mal noch eins machen. Ja, genau. Ja, genau. wie würdest du das jetzt sagen, wenn du das andersrum machen würdest? Also sagen wir, du machst ein Foto von deinem Mann, er sieht einfach nicht gut aus. Wie würdest du das? Wie Manuel gerade gesagt hat. Also, ja, okay, wir versuchen noch einmal vielleicht, ja. Aber ist eigentlich die gleiche Nachricht, oder? Aber nicht so direkt. Es ist ein bisschen besser, ja, finde ich, ja. Fantastisch. Wie ist das, wenn man was in den Zähnen hat? Sagt ihr das dann oder wird das... Ja, wenn enge Freunde sind. Also nicht zu eine fremde Person oder etwas, aber ja. Ich finde es immer gut, wenn man mir das sagt. Ich finde es auch gut, aber es ist komisch auf der Straße, oder? Ja, Ja. aber wenn ich einen Videodreh habe, dann ist es mir lieber, ein Fremder sagt mir übrigens, du hast was zwischen den Zähnen, als dass ich 5 Stunden weiter das Video so drehe. Habe und ich etwas? jetzt gerade nicht. Okay, gut. Oder wie bist du da gerade drauf gekommen? Nee, ist eine echte Situation. Dass Erzähl ich mal. was zwischen den Zähnen hatte, stundenlang. Und es ist niemandem aufgefallen. Und dann gucke ich mir das Material an und denke, oh Gott. Und ich so, Robert, kann man das irgendwie mit After Effects raus? Ja. Ah, schön.
Also die Direktheit in Deutschland ist für viele ein Kulturschock. Habt ihr jetzt immer noch Probleme damit nach all den Jahren oder bist du ein bisschen deutsch geworden oder ist er amerikanischer geworden? Wahrscheinlich, ich bin ein bisschen deutscher geworden, aber ja, es stört mich immer noch ein bisschen, aber ich habe viel besser. Also ich erinnere mich immer, okay, es ist nur, dass er deutsch ist. Also nicht ein Problem mit mir. Und das Interessante ist ja, dass wir Deutschen manchmal auch diesen Kulturschock im eigenen Land haben, weil es gibt in Deutschland auch Abstufungen zwischen direkt und direkter. Also in Berlin würde ich zum Beispiel sagen, ist man viel direkter als da, wo ich herkomme. Und wir haben zum Beispiel unseren gemeinsamen Freund Emanuel, mit dem wir auch schon das ein oder andere Video gemacht haben. Und der ist so direkt, das ist wirklich schlimm manchmal. Also der sagt ganz direkt, was gerade schlecht läuft oder was er denkt. Und ich habe jetzt zum ersten Mal gemerkt, ich glaube, wir kennen uns 8 Jahre oder so oder 7 Jahre und ich habe jetzt zum ersten Mal gemerkt, dass ich das wirklich voll akzeptieren kann, ohne zu denken, er ist unfreundlich. Ja. Also da muss man sich immer dran erinnern, Manuel, wir kommen oft unfreundlich rüber. Die Berliner, die sind halt direkt. Genau. Wir sind aber nicht unfreundlich. Ne? Es ist sehr effizient. Ja, genau. Die sagen sowas, ja. Wie würde ich zwei schöne Sachen, bevor ich die direkte Sache sagen? Also es ist nicht effizient. Ja. Das berühmte Feedback-Sandwich. Ja. Genau. Danke, Temlin, für deine Geschichte und viel Erfolg weiterhin bei der interkulturellen Ehe. Danke. Manuel, ich habe noch einen Kommentar bekommen und zwar, der geht ein bisschen in die Richtung direkt, aber mit einem ganz anderen Thema. Ken, den kennst du auch, ne? Natürlich. Kennst du Ken? Ich kenne Ken, yes. Ken ist auch ein Easy German Mitglied. Wir haben uns auch schon mal getroffen. Ken schreibt, die echte Vielfalt im politischen Denken und der Wunsch, politische Themen zu diskutieren und zu debattieren, das ist mein Kulturschock gewesen in Deutschland. Ich traf meinen ersten echten Kommunisten in Westdeutschland, als ich 17 war. Davor gab es sie nur in Gerüchten. Ich erlebte viele Diskussionen, die meine eigenen Ideen und mein Verständnis der Welt herausforderten, aber ich denke auch, dass ich einige Meinungen im Gegenzug herausgefordert habe. Das kann ein Kulturschock sein, wie offen und direkt man mit dem Thema Politik ist in Deutschland, oder? Das stimmt, das ist ja auch in unserem Podcast ein Thema, dass wir halt gerne und oft über Politik reden und dann öfter mal das Feedback bekommen, dass das Leute... Lasst das, redet nicht über Politik, ihr seid Podcaster, ihr sollt... Politik ist verboten. Genau, und das ist aber auch was Kulturelles, dass wir uns zum Glück nach wie vor relativ offen über Politik austauschen können, finde ich, zum Glück, auch wenn man unterschiedlicher Meinung ist. Und das ist so eine Debattenkultur, die finde ich gut, solange sie freundlich und respektvoll geführt wird. Ja, und ich fände das total schade, wenn sich das ändert. Also natürlich auch bei uns ist es so, dass die Politik zunehmend polarisiert ist und man auch so diskutiert. Aber grundsätzlich denke ich, dass es in Deutschland schon eine Diskussionskultur gibt. Ich weiß noch zum Beispiel, vor einer der letzten Bundestagswahlen saßen wir in der Familie zusammen mit Janusz und Easy und meinen Eltern und wir haben zusammen den Wahlomat gemacht. Dann haben wir gesehen, okay, wir wählen unterschiedliche Parteien und dann haben wir diskutiert, warum wählst du diese Partei? Und wer hat gewonnen? Ja, niemand, weil wir hatten unterschiedliche Parteien, aber ich fand das total gut und ich will das auch weiterhin machen, dass ich mit meinen Freunden darüber streite, im positiven Sinne, welche Partei wir wählen. So langsam artet diese Episode darin aus, dass wir euch sagen, so wie wir es hier machen, ist es richtig. Das habe ich nicht gesagt. Ich mag das in Deutschland. Ja, ich mag es auch. Aber ich kann verstehen, dass es auch ein Schock ist, wenn es anders ist in einer Kultur oder in einem Land, wo man einfach nicht über Politik spricht. Ja. Mit jetzt Fremden oder mit nicht den allerengsten Freunden. Manuel. Yes. Ein Thema noch? Ein Thema noch. Und zwar, du hast ja ein Tattoo seit kurzem. Psst. Wollen wir das vielleicht heute mal exposen hier im Fernsehen, bei YouTube? Im Fernsehen? Ja. Oh, da ist aber eine... Entschuldigung, Manuel, das habe ich dir vorher nicht gesagt. Das ist ganz klein.
Ich habe dir das nicht gesagt, aber ich glaube, es gibt hier auf jeden Fall Ja. ein Publikum dafür. Also easygerman.org/membership. In der Aftershow zeige ich vielleicht Wirklich? mein Tattoo. Oh nein, Manuel. Jetzt komm, zeig doch. Nein, in der Aftershow zeige ich es. Ich kann mich doch jetzt hier nicht ausziehen auf YouTube. Ja, den Pullover schon, oder ist das... Das ist zu kompliziert. Okay. Später, wenn es Pass- dunkel wird. Pass auf, wir haben eine Nachricht bekommen von Kimi oder Kimi. Bist du vielleicht hier aus Japan? Oh ja, habe ich deinen Namen richtig ausgesprochen? Kimi. Und zwar hat sie uns geschrieben, es macht in Deutschland keinen Unterschied, ob jemand Tattoos hat oder nicht. Ich mag Berlin und besuche es 3-mal im Jahr. Mehr als 80% der Leute, interessante Beobachtung, haben ein Tattoo. Das stimmt, also Berlin ist tätowiert. Das kann man nicht anders sagen. Und das fand ich sehr interessant. Wenn man in Japan ein Tattoo hat, findet man keinen Job oder wird gefeuert. Man muss sich immer verstecken. Auch das Betreten von Thermen und Saunen ist grundsätzlich verboten. Ja, ich wusste das. Ich weiß das. Ich war ja auch schon mal in Japan. Es hat was mit den Gangs auch zu tun, glaube ich. Ne? Es hat nicht so einen schönen Hintergrund. Das ist so ein bisschen die Assoziation dann. Und ich habe wirklich darüber nachgedacht, weil Japan ist so ein tolles Land und vielleicht will ich da auch noch mal in eine Therme. Aha, aber geht jetzt nicht mehr. Doch, man kann es dann, glaube ich, überdecken, wenn es okay. halt klein ist. Was hast du noch mal tätowiert, Manuel? Eine Erdbeere. Du bist also die Erdbeergang. Ist das dein Symbol? Genau, es kommen vielleicht auch noch mal mehr Tattoos dazu. Aber ja, das kann ich mir vorstellen, dass das dann ein Schock ist, wenn man in einem Land lebt, wo niemand tätowiert ist, fast. Und dann Berlin ist wirklich krass. Also ich denke das auch oft. Ich gucke mir auch gerne die Tattoos an der Leute. Und Starren ist übrigens auch noch was Deutsches. Aha, ich weiß nicht, ob das noch jemand... Aber ich glaube, das passiert mir, wenn ich ein interessantes Tattoo, dann gucke ich. Ja. Nee, und das kann ich mir vorstellen. Aber wie ist das denn für dich? Ist das ganz komisch oder eigentlich okay, dass das hier so ist? Jetzt okay, aber du musstest dich daran gewöhnen. Ja. Gut, Tattoos. Tattoos. Ist ein bisschen ähnlich wie mit Graffiti, ne? Das schreiben uns, viele Leute schreiben auch so Kommentare, die sehr böse sind und sagen, warum ist eure Stadt so hässlich? Überall Graffiti. Ja, da muss man auch wirklich sagen, Es stimmt. es stimmt, die Berliner Graffitis, es gibt ein paar richtig gute, aber es gibt auch viel Schmiererei, aber irgendwie entwickelt sich daraus dann so eine Ästhetik. Also wenn dann alles vollgeschmiert ist, dann ist es auch schon wieder schön. Manuel, unser letzter Gast Ja, heißt Janusz Schamerski. Er ist auch heute hier und ich möchte ihn gerne mit einem Applaus auf die Bühne bitten. Janusz, ich soll direkt einen Disclaimer hier reinwerfen. Janusz ist noch nicht ganz wieder gesund. Ich bin eigentlich gesund, aber ich bin noch benebelt. Benebelt. Macht nichts, du musst dich ja nur an eine Geschichte erinnern. Und zwar vor 40 Jahren bist du nach Deutschland gekommen. Ja. Und was war dein allererster Kulturschock in Deutschland? Allererste, das kann ich dir nicht erzählen, es gab wahrscheinlich andere, aber ein Kulturschock, an den ich mich bis heute erinnere, weil der lustig ist im Grunde. Erzähl uns den. Und zwar, ihr müsst wissen, ich lebte in dem Polen, das erstens unter dem kommunistischen Regime gelitten hat und zweitens eine absolute ökonomische Katastrophe erlebt hat. Also alles war, du konntest nichts kaufen in einem Geschäft. Du bist in ein Geschäft reingegangen und da standen nur Flaschen mit Essig, weil alles andere war ausverkauft. Ja? Ich war zu dieser Zeit 19 und meine Erinnerungen sind lustig und fröhlich, weil ich sehr jung war, ja, und weil ich damit nichts zu tun hatte. Meine Oma sorgte, dass ich immer was zu essen hatte und meine Jugendlichkeit sorgte, dass ich auch keine Angst hatte davor. Und dann bin ich nach Deutschland gekommen und ich erinnere mich, ich bin mit jemandem Auto gefahren durch eine Autobahn und links und rechts kamen Städte, ja, Städte oder Städtchen und es kam mir zu farbvoll vor.
Ich war Zu bunt. Zu bunt. Ich war gewöhnt an dieses Graue in Polen und ich mochte dieses Graue auch. Ihr könnt euch vorstellen, manche Leute mögen schwarz-weiße Fotografien oder schwarz-weiße Filme. Mir kam das ganz still vor. Und ich fand dieses Bunte überall herum, alles blau und rot und gelb. Und ich fand das albern ein bisschen. Ich fand das nicht ernst. Ich fand das so, als ob die Leute es gerade gekauft hätten in einem Geschäft, ohne Geschichte, ohne Seele, ohne ein echtes Leben da drin. In Polen, wenn du zumindest zu meiner Zeit durch eine Straße gehst, dann siehst du die Geschichte dieser Straße, dann spürst du die Seele von dieser Straße. Ja? Und in Deutschland war alles gerade, alles farbvoll und alles seelenlos. Und das war mein größter Kulturschock, mit dem ich übrigens keine Probleme hatte, weil ich war imstande, es mir selber zu erklären. Ja? Heute findest du Deutschland auch noch zu bunt oder sieht gut aus mit den roten Häusern? Ja, genau. Ich finde Deutschland total als normal. Ich wollte gerade sagen, Deutschland ist eigentlich in meinem Empfinden überhaupt nicht bunt. Ja, Genau. bunt finde ich es auch nicht. Vor allen Dingen, ich kann das ein bisschen nachfühlen, als ich zurückkam aus Mexiko nach einem Jahr. Mexiko ist viel bunter als Deutschland. Natürlich. Aber als ich dann durch Deutschland gefahren bin, mir kam alles viel zu gerade und symmetrisch vor. Und ich dachte, irgendwie dieses Wort seelenlos stimmt. Denn in Mexiko ist alles bunt und halt schief, nicht so perfekt. Hier lang, da lang, rechts, links. Und das ist ein Schock, ja. Aber diesen Wort und diesen Begriff mag ich in Bezug auf Deutschland. Seelenlos? Nein, normal. Normal. Ja, Deutschland Normal. ist für uns normal. Für uns ist alles normal einfach. Auch für mich. Ich lebe mittlerweile 40 Jahre in Deutschland und ich fühle mich eher nicht normal oder exotisch, wenn ich jetzt Polen besuche. Und Deutschland ist für mich eine normale Umgebung. Ja, das ist doch ein schönes Schlusswort. Also, Deutschland ist für mich normal. eine normale Umgebung. Deutschland ist normal und alles andere ist anders. Sehr oft besser, ja, aber Deutschland ist normal, ja. Leute, es war eine fantastische Episode mit allen von euch. Janusz, bleib doch noch sitzen zum Abschied. Jetzt kommt ja das Outro. Okay, Wäre ja doof, wenn du dann im Outro von der Bühne gehst. okay, lass uns zusammen singen beim Outro. Okay. Machen wir nächstes Mal, Leute, ja? es war fantastisch mit euch. Danke, dass ihr alle da wart und uns auch Kulturschocks geschickt habt. Viele interessante. Wir haben noch nicht alle besprochen, aber es kommen gleich noch einige in der Aftershow. Und wenn ihr die sehen wollt auf YouTube, dann ist die gar nicht auf YouTube, sondern Bei easygerman.org/membership könnt ihr ein Mitglied werden, dann bekommt ihr einen privaten Podcast-Feed, könnt immer noch ein bisschen mehr hören und kriegt noch einiges andere dazu. ich habe noch so viele Genau. Themen. Wir werden gleich noch richtig viel haben. Alles klar, Kari. Bis Tschüss, bald. liebe Leute. Tschüss. Ciao.